Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novena, zu Ehren der Gottesmutter Maria von Loth, die unbefleckte Empfängnis, siebender Tag. Du gute himmlische Mutter von Loth, ich komme zu dir in meiner großen Not. Vor dir werfe ich mich nieder und rufe aus dem innersten Herzen. Maria, hilf, Maria, hilf. Ich komme zu dir, Immaculata, weil ich weiß, dass du mir helfen kannst. Du bist die Allmacht auf den Knien. Du bist die Mutter des Heilandes. Du kannst durch deine Liebe gebieten, über das göttliche Herz Jesu. Mein Anliegen ist wohl recht groß, aber noch viel größer ist deine Macht. Du starke Mutter, hilf mir. Doch du kannst mir nicht nur helfen, du willst mir auch helfen. Du bist die liebste, beste Mutter, die noch kein Kind verlassen hat. Aber nur, wenn es Gottes Wille und zum Heile meiner Seele gereicht, dann sollst du mich erhören. So nimm den Vorlieb mit meinem Flehen und lasse es gelangen zum Throne der göttlichen Barmherzigkeit. Amen. Niemand ist dem Heilande in Kummer und Leiden so ähnlich gewesen wie du, Schmerzensmutter Maria. Gleich wie der Erlöser, die Schuld Adams gesühnt, wolltest du, Maria, die Sünden Evers bösen. Wie viel Schmerzen musstest du tragen, um deines göttlichen Kindes willen. Vom Bethlehem bis Golgotha konntest du ihm nichts geben als Armut und Entbehrung. Du kanntest die Unschuld Jesus und musstest ihn so furchtbar leidend sehen. Alle Schmerzen, die ihn trafen, hast du mitgetragen. Sein Kreuz wie dein Kreuz. Solltest du, Mutter, nicht auch unseren Schmerz und Kummer verstehen oder uns verlassen in unserem Leide? Nein, du bist ja die Trösterin der Betrübten, die Helferin in größter Not. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schlussgebet Maria, du mein Meeresstern, ich schaue mit vertrauendem Blicke auf zu dir. Von allen Seiten umgeben, mich die stürmenden Wogen, und überall ist es Nacht. Doch du zeigst mir den Weg, Maria, ich folge dir. Dein Angesicht leuchtet mir aus der Grote von Lort entgegen. Dein Tugendbeispiel, dein Mahnwort, deine Mutterliebe rufen mich, und ich will nicht von deiner Seite weichern. Du meinst es am besten mit mir, nur dir will ich folgen. Amen. Amen. Singen das große Lortlied. Gönnverkünde, mit freundlichen Schein, Jäufe Maria, so lieb und so trau, Jäufe Maria, abe, abe, abe Maria, Nochmal das. Langsam mal. Die Glocken verkünden mit fröhlichem Laut Das Ave Maria so lieb und so traut Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria Der Engel geleidet mit zogender Hand Das Kind Bernadette an des Flusses ran Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria Im Brausen des Windes Das Mäcklein verlinkt Das ihm eine Gnade des Himmels bestimmt Ave, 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 Ave Maria Auf Massapier schaut es ein strahlendes Licht Wie solches entstande Wie solches entstande Bekräft es wohl nicht Ave, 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 Ave Maria Mit freundlichem Ankel, lieblich und hell Er erscheint dort ein liebliches Jungfrauenbild Ave, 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 Ave Maria Der Blick ist erfüllt Der Blick ist erfüllt mit göttlichem Ave, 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 Ave Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kind in ihm Uns allen deinen Segen gib Freddie mit dem Kind Frauen-Typ-Gir constitutional